Im Wald. Im Wald. Wo die großen grünen Bäume rauschen. Ewig rauschen die großen grünen Bäume. Das goldgrün Haargelock, worin das Sonnenlicht blitzt. Das hängt voller Träume. Schüttle dich, Grüner, schüttle dich so. Schon sinken Träume. Wie schwerer roter Wein in mich. Der Wald beginnt zu rauschen. Den Bäumen naht die Nacht. Als ob sie selig lauschen, berühren sie sich sacht. Und unter ihren Zweigen, da bin ich ganz allein. Da bin ich ganz mein eigen. Ganz nur dein. Ein Blatt aus sommerlichen Tagen. Ich nahm es so im Wandern mit, auf dass es einst mir möge sagen, wie laut die Nachtigall geschlagen.
wie grün der Wald, den ich durchschritt. O kühler Wald, wo rauschest du, in dem mein Liebchen geht? O Widerhall, wo lauschest du, der gern mein Lied versteht? O Widerhall, o senkst du ihr die süßen Träume vor, die Lieder all, o bring sie ihr, die ich so früh verlor. Im Herzen tief, da rauscht der Wald, in dem mein Liebchen geht. In Schmerzen schlief der Widerhall, die Lieder sind verweht. Im Walde bin ich so allein, o Liebchen, wandre hier. Verschallet auch manch Lied so rein, ich singe andere dir. Heut Nacht durchschritt ich einen Wald im Traum. Er war voll Grauen nach dem Alphabet. Mit leeren Augen, die kein Blick versteht, stammten die Tiere zwischen Baum und Baum, vom Frost in Stein gehauen. Aus dem Spalier der Fichten mir entgegen durch den Schnee trat, klirrend, träumig, seh ich, was ich sehe? Ein Kind in Rüstung, Harnisch und Visier, im Arm die Lanze, deren Spitze blinkt. Im Fichtendunkel, das die Sonne trinkt. Die letzte Tagesspur, ein goldner Strich hinter dem Traumwald, der zum Sterben winkt. Und in dem Liedschlag zwischen Stoß und Stich sah mein Gesicht mich an. Das Kind war ich. Am Abend hört man den Schrei der Fledermäuse. Zwei Rappen springen auf der Wiese. Der rote Ahorn rauscht. Dem Wanderer erscheint die kleine Schenke am Weg. Herrlich schmecken junger Wein und Nüsse. Herrlich, betrunken zu taumeln in dämmerndem Wald. Durch schwarzes Geäst klingen schmerzliche Glocken. Auf das Gesicht tropft Tau. Thank you.
Seine Erde ist wie Teppich, weich. Seine Luft ist tröstend wie Balsam. Seine Stimme ist ein Liederton, schlicht und schlank, wie seiner Stämme wuchs. Seine Stimme ist ein Liebeston. Jeden Morgen horche ich und lausche in dem grünen Rätsel seiner Wohnung. Jeden Morgen sehen meine Augen die Verliebten, seine stummen Wunder, seine Wunden, denn er ist bald tot. Aus den Stämmen quillt das rote Blut, seine Wunden, denn er ist bald tot. Thank you.
zu, ihr Brüder Grimm? Ach, diese Sprache, unverwüstlich, geschändet oft, spricht auch für euch. In welcher Mauerritze, welcher Stimme wohnt euer Märchengeist, der Gute, Böse, heute? Was hier geschieht, was ihr geschieht, ist unaufhaltsam. Denn die Worte fallen aus losen Mündern, Zeitungsspalten, und keines schert sich um die alten Stämme, wie sie gesammelt sind in euren Eichenwäldern. Was spricht der Teer? Der Jägerzaun, vor dem der Wald zurückweicht, angewidert. Der Wolf ist tot, sein Fell versoffen, das aber war der Anfang erst, und keine Ruhe für Brüderchen und Schwesterchen und Reh. Nun passt gut auf, was daraus wird. Der Holzwurm weiß es schon, und so das Mehl im Schrank, das aus den Büchern rieselt. Du, Bruder, lustig sollst es auch noch sehen, wie alles anders kommt, als du dir ausgemalt. Klein fängt es an, am Biertisch reißt an einer Silbe einer sich die Lippen auf, dann springt der Funke über auf das Land, wird Flächenbrand, dann setzen ganze Heere toter Metaphern sich in Marsch und es ist Krieg. Hört ihr noch zu, ihr Lumpensammler? Von einem Sündenfall der alten Sagen, vom Sturz der Märchen raunt die Radiofee. Die Motorsäge kreischt noch, doch die Lerche gibt sich geschlagen lang, bevor sie niedersinkt. Thank you.
Es ist gekommen, wie es kommen musste. Die Maus fraß Gift, die Katze fraß die Maus, dann fiel das Haus in Trümmer, keiner weint. Jung, auf den Dorngespieß der Präzision. So ging es zu in dieser Welt. So geht es zu. Jahreszeiten in Buchenwald. Kein Vogel singt im toten Wald. Der Nebel lastet. In uns rieselt Kälte. Die Nacht ist blind. Der Tag ist grau. Wo war ein Kind? Wo eine Frau? In den traurigen Buchen des Winds sarkastischer Pfiff. Immer wieder, ob wir der Liebe Landschaft auch kennen,
und den kleinen Friedhof mit seinen klagenden Namen und die furchtbar verschweigende Schlucht, in welcher die anderen enden. Immer wieder gehen wir zu zweien hinaus unter die alten Bäume, lagern uns immer wieder zwischen den Blumen gegenüber dem Himmel. Einstmals verfolgte der Jäger ein Reh. Als das Tier aus dem Wald in das freie Feld ausbog, setzte er ihm nach und streckte es endlich mit einem Schuss nieder. Er bemerkte nicht, dass er sich in der Nähe des gefährlichen Weihers befand und ging, nachdem er das Tier ausgeweidet hatte, zu dem Wasser, um seine mit Blut befleckten Hände zu waschen. Kaum aber hatte er sie hineingetaucht, als die Nixe emporstieg, lachend, mit ihren nassen Armen ihn umschlang und so schnell hinabzog, dass die Wellen über ihm zusammenschlugen. In graues Grün verdämmern Riesenstämme. Von greisen Ästen wird Dor, Fahlstur, Flirschtor, in langen Bärten Zottel hängt, Zottel drängt, Zottel strengt Moos. Irgendwo, schnabelhämmernd, irgendwo, tick-tack-tack, irgendwo, klopfpochend, aus tiefstem, schweigendem, äugendem Dunkelforst, unaufhörlich, unablässig, unermüdlich, immer wieder aufs Neue, immer wieder noch einmal, immer wieder koboldgeschäftig, Wichtelmännchen emsig, Totenuhr pickernd, ein Specht. Kommt der Wolf? Wächst das Wunschkraut hier? Wird auf ihrem weißen Zelter lächelnd auf mein klopfendes Herz zu die Prinzessin reiten? Nicht! Wie schwarze Urweltkröten, regungslos, hockt am Wege der Wacholder. Zwischendurch, weißsprenkelig, Sonnengerinnsel übertupfelt, bleichstängelig, tückisch, giftig, scharlachrot, hellleuchten, gellleuchten, grellleuchten, Fliegenpilze. Thank you.
Wir sind die Menschen auf den Wiesen. Bald sind wir Menschen unter den Wiesen und werden Wiesen und werden Wald. Das wird ein heiterer Landaufenthalt.